Willkommen in der Testfabrik. In diesem Video erfährst du, welche drei Benzinrasenmäher in deinem Garten den perfekten Rasen garantieren, für den dich deine Nachbarn von Neid hassen werden. Unser Qualitätssieger ist der Makita PLM mit 51 cm Schnittbreite. Der Makita ist das 38 kg Monster unter den Rasenmähern. Mehr Power wird man nicht finden. Der Motor ist extrem stark und ist somit für jede Gartengröße geeignet. Die Qualität hat seinen Preis, aber dafür bekommt man einen robusten und sehr langlebigen Rasenmäher und wird nie wieder Probleme beim Rasenmähen haben. Die Kunden bewerten den Makita mit verdienten 4,9 Sternen. Den besten Preis findest du in der Videobeschreibung direkt unter dem Video. Als Alternative empfehlen wir den Brast 4-in-1. Mit 46 cm Schnittbreite und vollen 6 Pferdestärken wird dein Rasen aussehen wie mit keinem anderen Billigrasenmäher zuvor. Dank Selbstantrieb und Easy Clean Reinigungssystem wird das Mähen nicht mehr zur lästigen Pflicht. Doch darüber hinaus bietet der Brast 4 Funktionen, um das Rasenbild nach deinem Wunsch zu optimieren: Mähen, Mulchen, Seitenauswurf und Sammeln. Das Stahlblechgehäuse macht den Mäher auch langfristig sehr widerstandsfähig. Sollte trotzdem mal etwas kaputt gehen, bietet der Hersteller Briggs & Stratton über 2000 Servicewerkstätten in Deutschland an. Die Kunden bewerten den Brast mit 4,3 Sternen. Unser Preis-Leistungssieger ist der Einhell 40P. Er ist deutlich günstiger als die ersten beiden Rasenmäher, ohne dafür viel einbüßen zu müssen. Viertaktmotor, 2,2 Pferdestärken und 40 cm Schnittbreite brüsten das deutsche Qualitätsprodukt. Wegen des etwas schwächeren Motors eignet sich dieser Benzinrasenmäher am besten für Gärten bis 800 Quadratmeter. Beim 45 Liter Fangsack wird man dabei kaum Pausen zum Entleeren machen müssen. Die Kunden bewerten den Einhell 40P mit 4,3 Sternen. Wenn das Video dir dabei geholfen hat, den perfekten Benzinrasenmäher zu finden, würden wir uns über einen Klick auf Daumen hoch freuen. Die Testfabrik wünscht dir viel Spaß bei der Rasenpflege.